Johann Wolfgang von Goethe Vermächtnis Sofort nun wende dich nach innen, das Zentrum findest du da drinnen, woran kein Edler zweifeln mag, wirst keine Regel da vermissen, denn das selbstständige Gewissen ist Sonne deinem Sittentag. Den Sinnen hast du dann zu trauen, kein Falsches lassen sie dich schauen, wenn dein Verstand dich wach erhält, mit frischem Blick bemerke freudig und wandle sicher wie geschmeidig durch Auen reich begabter Welt. Genieße mäßig Füll und Segen, Vernunft sei überall zugegen, wo Leben sich des Lebens freut, dann ist Vergangenheit beständig. Das künftige, voraus lebendig, der Augenblick ist Ewigkeit. Und war es endlich dir gelungen, und bist du vom Gefühl durchdrungen, was fruchtbar ist, allein ist wahr, du prüfst das allgemeine Walten, es wird nach seiner Weise schalten, geselle dich zur kleinsten Schar. Und wie von Alters her im Stillen, ein Liebewerk nach eigenem Willen, der Philosoph, der Dichter schuf, so wirst du schöne Gunst erzielen, denn edlen Seelen vorzufühlen ist wünschenswertester Beruf.